Montana. Big Sky Country. Der Treasure State. Die Menschen haben viele Namen dafür. Für mich ist es ein Zuhause. Ich habe mein ganzes Leben hier verbracht. Es ist immer noch unglaublich schön. Vielleicht haben wir deswegen nicht gesehen, wie hässlich diese Leute waren. Guten Tag, Bruder. Du verstehst es nicht. Wir alle hielten diese Gruppe für lächerlich. Sie waren anders. Religiös. Militant, es war eine gottverdammte Sekte. Der Kollaps steht bevor, meine Kinder. Zuerst kauften sie alle Farmen weit und breit, dann den Radiosender. Und schon bald gehörten ihnen sogar die verdammten Cops. Eine Art souveräner Religionsstaat. Und zwar gleich hier. Vor unserer Nase. Niemand wird uns helfen. Die Regierung kümmert sich einen Scheiß. Wir sind Gott allein. Verlangt, dass wir die verlorenen Seelen retten, ob sie Rettung wollen oder nicht. Die Menschen wollen nicht glauben, dass solche Gruppen existieren. Die Leute haben Angst, Mann. Und einige wollen uns schaden. Einige wollen alles zerstören, was wir uns hier aufgebaut haben. Und einige werden uns verraten. Wir wissen nicht, zu was er fähig ist. Wer? Ihr Anführer. Joseph Seed. Sie nennen ihn den Vater. Und die in der Außenwelt sind blind. Sie haben keinen Glauben. Sie haben kein Vertrauen. Bitte nein, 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 nein! Ich zwinge sie zu sehen. Hey, Rookie! Rookie! Du verschwendest nur Zeit, hier gibt's kein Netz. Wir überqueren jetzt den Henbane. Oh, fuck, da ist er. Verrückter Schweinehund. Mein Gott. Wir sind offiziell im Peggyland. Wie weit ist es noch? Weit genug, um den Plan zu ändern. Wir könnten einfach umkehren. Soll ich denn einen Haftbefehl missachten, Sheriff? Nein, Cameron. Ich will nur, dass du den ganzen Ernst unserer Lage begreifst. Joseph Seed. Das ist kein Mann, mit dem man sich anlegt. Wir hatten schon mit ihm zu tun und das lief nicht immer glimpflich ab. Und manchmal ist es besser, es gut sein zu lassen. Ja, nun. Die Gesetze gibt es nicht ohne Grund, Sheriff. Und Joseph Seed wird das auch begreifen. Brad, ich brauche Verbindung zur Leitstelle. Verstanden. White House an Leitstelle, over. Earl, ich höre. Wir nähern uns dem Anwesen, Nancy, over. Roger, Sheriff. Wollt ihr das wirklich durchziehen? Over. Unglücklicherweise versuchen wir immer noch, den Marshal zur Vernunft zu bringen, over. Alles klar. Er hat Glück, dass ich nicht da bin. Lasst mich wissen, wenn es Probleme gibt. Over. Verstanden, over and out. Vielleicht hätten wir lieber Nancy mitnehmen sollen als den Neuen. Vor ihr hätten die Peggys Angst. Brad. Warum nennt ihr sie immer Peggys? Project at Eden's Gate, PEG, Peggys, so nennen sie die Einheimischen. Ja, vor ein paar Jahren fing alles ganz harmlos an, aber jetzt sind sie bis an die Zähne bewaffnet. Und zu allem bereit. Höre ich da Angst, Sheriff? Da wären wir. Das Anwesen ist unter uns. Das ist grundgültiger. Ach, das ist eine schlechte Idee. Letzte Chance, Marshal. Wir gehen rein. Bring uns runter. Brad, Hab verstanden. Leitstelle, bitte melden. Ja, Sheriff. Ich höre. Wenn du in 15 Minuten nichts gehört hast, schick jeden Mann, wenn nötig auch die Nationalgarde. Over. Jawohl, Sheriff. Ich werde für euch beten. Aufgepasst! Drei Regeln. Zusammenbleiben, Waffe im Holster lassen und ich übernehme das Reden. Verstanden? Verstanden. Rookie! Alles klar, Leute! Aufpassen! Los geht's! Wird in der Kirche sein. Bleibt Okay, und damit herzlich willkommen zu Far Cry 5. Jawohl! Sehr gut. Alle ganz ruhig. Freue mich. Macht einfach euer Ding, das hier geht euch nichts an. Da gibt's dann das Spiel spielen wir dann immer zu zweit. Mit unterschiedlichen Leuten von meinem Bekanntenkreis oder mit Leuten vom Geekstübli. Waffe werden Sie respektieren. Man kann nicht jedes Problem mit einer Kugel. Rauskommen tut das Spiel, also die Folgen relativ regelmäßig, aber ich tue mich nicht stressen, weil Kingdom Come auch immer noch läuft. Ich versuche immer so ein bisschen etwas aufzunehmen, so viel wie es geht, und dann tun wir das relativ oft veröffentlichen, aber nicht also in einer Regelmäßigkeit, wo ich muss sagen, dann und dann, sondern einfach so zwischendurch mal wieder etwas. Ich hoffe, das ist für euch okay. Das hier auf meine Weise. Ruhig und besonnen. Verstanden? Na schön. Hudson, an die Tür, deck uns den Rücken. Lass keinen dieser Leute hier rein. Rookie, folge mir. Und du? Mach einfach keine Dummheiten. Ganz ruhig, Sheriff. Du wirst deinen Namen bald in der Zeitung lesen. Das ist allweil zu bezweifeln. Wird schon werden. Etwas kommt auf uns zu. Ihr spürt es, oder? Weißt du, das geil Dass wir gemacht. auf den Abgrund zusteuern. Das ist so geil. Wirklich Und dass geil. der Tag der Abrechnung kommt. Deshalb haben wir das Projekt begonnen. Sehr schön. Weil wir wissen, was als Nächstes geschieht. Sie werden kommen. Sie wollen uns alles abnehmen. Unsere Waffen. Unsere Freiheit. Unseren Glauben. Aber wir lassen sie nicht. Sheriff, na los. Augenblick, Marshal. Weder wird uns ihre Gier, noch ihre Unmoral, noch ihre Verdorbenheit je wieder Schmerz zufügen. Sheriff, Es wird keine Schmerzen mehr geben. Ruhe, scheiß drauf. Joseph Seed. Ich habe hier einen Haftbefehl gegen Sie. Wegen des Verdachts auf Entführung mit dem Vorsatz der Körperverletzung. Nun, Das ist etwa noch das treten Sie Kleinste, vor. was er gemacht hat. Lassen die Hände da, wo ich sie sehen Gehe ich mal kann. davon aus. Erzähle ich dann auch noch mehr über Far Cry 5, Sie ja. Sie das Projekt, standen das in ich habe, unserem Garten. mit dem Let's Play Und sie holen Together. mich. Sie kommen, um mich euch wegzunehmen. Sie kommen, um zu zerstören, was wir aufgebaut haben. Nein, Moment! Nimm die Hand von der Waffe! Abwarten und ruhig bleiben! Ganz ruhig! Jetzt beruhigen wir uns! Das geht hier nicht glimpflich aus, 100 Pro nicht. Wir wussten, dieser Tag kommt. Wir sind darauf vorbereitet. Geht. Los. Gott wird das nicht zulassen. Und ich sah, dass das Lamm das erste der sieben Siegel auftat, und ich hörte eines der vier Wesen sagen, wie mit einer Donnerstimme: Komm und sieh! Treten Sie vor. Und ich sah. Und siehe, ein fahles Pferd. Und die Hölle zog mit ihm einher. Rookie, leg dem Mistkerl Handschellen an. Was? Gott wird es nicht zulassen. Was? Okay. Oh. Manchmal ist es das Beste, Hallo? es gut sein zu lassen. Ubisoft präsentiert. Gehen wir. Komm, Bub, wir gehen. Eben. Es wird ein Let's Play geben. Ich hoffe, ich muss es hoffentlich niemals eine Folge allein spielen. Ausser jetzt gerade das Prequel hier. Natürlich, da spiele ich allein, weil man noch nicht Multiplayer kann. Aber dann ist Multiplayer angesagt. Hoffentlich finde ich jemanden, der mit mir hilft aufnehmen. Das wäre natürlich ganz brav. Aber ich glaube, es haben schon einige bei mir gemeldet. Oder wir haben schon mit denen ein paar abgemacht, die da sicher gerne mitspielen. Es ist geil gemacht, he? So mal zu Anfang an grafisch eine Bombe. Die, die mich kennen, wissen, ich habe keine PS Pro, einfach aus Prinzip nicht. Aber ich bin sehr zufrieden mit dieser Grafik. Schon 100'000 Mal besser als bei anderen Shooter, die von Ubisoft sind. Hoppla. Eine Produktion von Ubisoft Montreal Toronto. Genau. Da hängen hure viel dran, da, leck mich. Gott, Herrgottsterne. Jetzt hat's den grad vermuset dort oben wahrscheinlich. Wow, ja. Klar. Scheiße. Oh Mann. Oh, Far Cry ist einfach geil. Far Cry 5. Far Cry 5 auf Schweizerdeutsch. Hammer. Hammer. So, jetzt. Hängen wir da ein bisschen Gegend rum. Ist nicht cool. Nicht gut. Ne, der Sheriff ist auch nicht mehr da, weil der fehlt. Komm, nimm das Headset. Komm, nimm's. Ja. Gut. Sehr schön. Oh oh. Bitte melden. Over. Oh, ein Psychopath, die sind da wieder erstellt. Ich verrecke das ich. Oh. Ja. Hört mich denn keiner? Ah, das ist so gut. Es tut so gut. Ich sagte doch, Gott lässt nicht zu, dass ihr mich mitnehmt. Ja. Sehr gut. Oh, das Zeug tropft auch noch raus. Jetzt brennt ja gerade der ganze Scheiß hier. Leitstelle? Oh mein Gott. Hier ist alles in Ordnung. Niemand muss angerufen werden. Ja, Ja. Vater. Du seist Wow. gepriesen. Holy shit! Holy shit! Wow! Niemand kommt, um euch zu retten. Okay, ja. Das sieht so aus, hä? Der Herr hat dich mit seiner Liebe beschützt. Alles entfaltet sich gemäß Gottes. Völlig durchdrehen, die Siechen. Ich bin immer noch hier bei euch. Das erste Siegel wurde gebrochen. Wow. Der Kollaps hat begonnen. Und wir nehmen uns, was wir brauchen. Und wir bewahren, was wir haben. Wie wär's mal mit, Und wir töten alle, die sich uns in den Weg stellen. Wie wär's mal mit raus da? Oder nicht, hä? Das wird doch heute nicht. Lass die Ernte beginnen! Oh oh. Klar. Sofort raus hier! Okay. Hallo. Und ich, hallo, ich bin der Rookie, hallo. Komm, mach auf den Gurt. Hopp, hopp, aufmachen. Mach ihn auf. Okay, kein Quicktime-Event, immerhin. Lauf, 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 lauf. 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 Wir rennen doch. Oh nein, komm, säckle, säckle, säckle. Komm, schwimmen ist nicht gut. Komm, wir müssen säckeln. Komm, lauf. Rookie, lauf. Ah, es sieht schon bombastisch aus. Da ist sich wieder etwas. Da ist jetzt wieder wirklich etwas können. Schleichen. Die Entdeckungsanzeige füllt sich, wenn der Gegner die bemerkt hat. Wenn sie voll ist und anfängt zu blinken, bist du entdeckt worden. Hast du dich einem Gegner unentdeckt genähert, dann drück R3, um einen leisen Takedown durchzuführen. Okay. Oh. Okay. Ich habe ihn gefunden. Matthew, es ist schlimm. Das war ein Hinterhalt. Er ist tot. Wir müssen diese Sünder finden. Oh yeah, das Rohr. Ich warte hier. Ich brauche hier Hilfe. Die Sünder könnten überall sein. Hört ihr mich? Wir haben ein Problem am Sägewerk. Behüte mich, Vater. Beschütze mich vor dem nahenden Kampf. R3 drücken, nicht der falsch verwutschen. Sehr gut. Nehmen. Körper bewegen. Dann nehmen wir da natürlich gerade das Zeug raus. So. Schön versteckt. Okay. Die erste Folge. Also es ist so, da hier gibt es auch wieder nicht kürzere Folgen als eine halbe Stunde, weil das macht keinen Sinn. Sehr wahrscheinlich. Okay, gut. Klassische Steuerung. Die Steuerung fühlt sich sehr schön an. Vielleicht noch schnell zum Setting. Wir sind in Montana und plündern, sehr schön. Wir sind in Montana und bekämpfen dann eine Sekte, also die Sekte, die ihr jetzt gesehen habt. Ich weiß gerade nicht mehr, wie sie heisst, leider. Das vor allem sicher nochmal. Noch nachlesen dann. Okay, der liegt einfach nur da. Und der Joseph, dort, der Anführer von denen, ist halt ein kleiner Giggle, wie ihr gemerkt, und ein Psychopath. Und der stürzt jetzt da die ganze Region ein bisschen ins Unglück mit seiner Sekte. Ja, und das ist eigentlich nicht so gut. Ich liebe die typische Far Cry Bewegungs-Dingsbums. Finde ich super cool. Echt das Zäckeln von Far Cry finde ich so. Die Animation, jetzt habe ich es gefunden, das Wort, finde ich so geil. Es ist einfach seit erster Stunde genau gleich, glaube ich. Was ist der? Okay, dorthin müssen wir. Die zwei, die nieten wir jetzt gerade um. Ich glaube, die nehme ich von hinten. Also, ich nehme sie von hinten. Soll heissen, ich nehme sie von hinten down. So. Ich kann echt auf einen Ziel auf den anderen auf einen Ziel auf den anderen schießen. Oh, sehr schön. Achtung. Achtung. Da. Sorry, was? Ha. Ja. Er ist im Wasser! Das war's! Ich geh rein! Okay, wow. Ich glaube, jetzt habe ich gerade gemerkt, es tut automatisch zielen. Das ist bei diesem Spiel sehr, sehr cool. Weil alles andere ist irgendwie doof, habe ich das Gefühl. So, wir gehen mal an diesen Punkt weiter, weil wir da die Anfangssequenz nicht in die Länge ziehen, unnötig. Je nachdem kommt sie dann heute sogar schon raus. Und dann schaue ich dann, wer heute am Abend Zeit hat, von meinem Bekanntenkreis oder vom Geekstübli. Und nehmen wir dann die nächste Let's Play-Folge. Und ich bin bei ein paar nächsten Folgen auf, natürlich. So, ich glaube, es geht. Oh. Hey Marshall, ich bin's. Cool bleiben, leck mir. Rookie, tut mir leid. Ich Jesus. Dachte, ich erwischt. Komm schon. Komm schon. Komm schon. Sicher den Raum, Rookie. Mhm. Oh Herrgott. Ich hatte ja keine Ahnung. Ja, das nehme ich nicht an. Fuck! Wir sperren die ganze Familie weg. Jeden Einzelnen. Verdammte Psychopathen. Shit. Wir werden hier rauskommen, Rookie. Aber zuerst... First. Oh, ja, gib mir ganz. Komm, gib mir sie. Sehr gut. Alles klar. Wir machen das jetzt so. Die Straße da draußen. Sollte die Folge Wir nehmen die. Wir lassen halt Wir ausreden. fahren nach Nordosten. Es sind wohl nur ein paar Stunden zurück nach Missoula. Und dann kommen wir zurück hierher mit der gottverdammten Nationalgarde und wir erledigen den Rest. Okay. Shh. Sollte die Folge länger gehen als, sagen wir, 30 Minuten, dann tue ich es unterbrechen und dann geht es halt der zweite Prolog. Oh, EO Shooter mit Dings. Das wird wieder super. Okay, nachladen ist zum Glück auch immer gleich. Denkt mir nochmal, das ist der Sound ein bisschen speziell jetzt gerade. Truckschlüssel, gib mir Deckung! Kann man rausvolten, sehr schön. Wo? Wo? Mir vom Leib! Hat voll reingelatscht, der andere, komm. Kollege. Darf ich jetzt auch einsteigen, oder? Danke. Das gibt sicher eine Verfolgungsjagd. Herauslehnen. Das war ja klar gewesen. Ah, unendlich Muno. Unendlich Muno. Ehrlich wollte sagen, oh, da habe ich sogar verrutscht. Okay, es ist tatsächlich eine Hilfe, eine Zielhilfe angegangen. Das ist aber kein Thema. Wir wissen nicht, wem wir trauen können. Ja, Verdammte Nancy. Oh nein. Oh nein! Wir haben die Straßen blockiert. Komm, mach, mach. Nachladen, sehr schön. Mir denkt, der Schiesston ist ein bisschen dumpf. Oder ist extrem viel Bass drin wahrscheinlich. Aber das Spielen macht schon jetzt auch hure Fun. Und ich glaube, das zweite hoch macht es noch mehr Fun. Wenn das schade ist, glaube ich, dass einfach nur der, der das Spiel hostet, dem ist der Fortschritt sicher. Der Fortschritt sicher. Dynamit, R1. Was? R1. Genau so. Jag sie hoch, Rookie. Schick sie zur Hölle. Okay, dann muss man wieder Erste-Hilfe-Set benutzen. Das darf ich dann nicht vergessen. Es ist nicht Auto-Heal in dem Fall. Ist das, ich weiß gar nicht, das ist im 4 so gewesen. Das 4 habe ich leider nie gespielt. Aber das habe ich jetzt dazu bekommen mit der Dings gibt es das dazu. Hilft auch, oder ist der gegen uns? Ah nein, hier ist. Oh ja, langsam ein Puff mit diesen ganzen Steuerungen. Das war nicht schlau gewesen. Babam! Sehr gut. Und in die Luft gejagt. Oh, sorry, Kuh. Sorry, Entschuldigung. Alter. Komm, schießen! Nein! Ah, mit dem Stock kommen wir nicht weit. Wow. Okay, noch 4 Minuten. Ich hoffe, es kommt jetzt sogar eine Sequenz oder die Vorsequenz sei fertig. Ist klar gewesen, jetzt gehen wir noch ein bisschen schwimmen. Na, mach die Scheibe auf, komm. Ich weiß gar nicht, ob jetzt der gegen uns war, der Flüger, oder nicht. Das kann ich jetzt nicht können einschätzen. Das ist schon noch schwierig zu sagen. Komm, komm, schwimm, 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 schwimm. Und die Musik! Oh Mann, merci vielmals, Ubisoft. Bis jetzt bin ich beeindruckt. Bis jetzt. Es wäre einfach cool, wenn ihr das mit dem Speichern für beide, der Fortschritt speichern für beide nachher bekommt. Das wäre wirklich schön. Aber ich glaube, da hoffe ich selber vergebens drauf. Weil das ist heutzutage irgendwie für ein Koop-Spiel eine Sünde. Ganz ehrlich. Kollege? Was bist du für einen? Was bist du für einen? Meine Kinder. Wir müssen Gott danken. Der von mir prophezeite Tag ist gekommen. Alles, was ich euch sagte, ist nun wahr geworden. Die Beamten, die mich euch wegnehmen wollten, sind in der liebenden Obhut meiner Familie. Ich weiß auch noch nicht, vielleicht ist sie dann hier geschnitten, die Folge. Keine Ahnung, mal schauen, vielleicht putzen es dann 15 Minuten Stückchen. Ich weiß es noch nicht, ich sehe es jetzt dann.